Wisst ihr, welche Sprache das ist? Das ist Plattdeutsch und bedeutet großer Deich. Plattdeutsch wird auch oft als Niederdeutsch bezeichnet und ist seit 1999 durch die Europäische Sprachenkarte für Regional- und Minderheitensprachen geschützt. Ja, und wie ihr an dem Schild seht, Plattdeutsch begegnet uns auch im Alltag. Wir haben ein paar Plattdeutsche Straßennamen zusammengesammelt und in einer CSV-Datei zusammengestellt. Außerdem haben wir ein paar Plattdeutsche Straßenschilder abfotografiert und als JPEG-Dateien zur Verfügung gestellt. Die ganzen Dateien findet ihr auf dem Open Data Portal Schleswig-Holstein unter dem Verzeichnis Niederdeutschsekretariat Plattdeutsche Straßennamen. Wir freuen uns auf eure kreativen Einfälle und sind gespannt auf das Projekt. Auf Minnesota